Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zur nächsten Folge unseres Mystery Crochet Alongs. Dies ist Reihe 3, die wir zusammen häkeln. Letztes Mal hatten wir 114 halbe Stäbchen mit dem Farbverlauf gemacht. Und in der neuen Reihe starten wir mit 112. Dazu mal wieder eine Luftmasche und Arbeit wenden. Und nicht vergessen, den schwarzen Faden mitzunehmen. Und wir häkeln 112 halbe Stäbchen, das heißt einfach 2 weniger. Also bis zum nächsten Wechsel 2 weniger, das heißt wir stoppen da. Dann häkeln wir 3 schwarze halbe Stäbchen. 1, 2 und 3 Farbwechsel. Und wir häkeln ein halbes Stäbchen im Farbverlauf. Farbwechsel und 6 schwarze halbe Stäbchen. Falls ihr euch vielleicht an dieser Stelle fragt, ob das jetzt eine Relevanz hat, ob man die Fäden irgendwie nach vorne, nach hinten legt beim Wechsel, ich lege das dann einfach so, dass sich möglichst nicht viel verdreht, damit ich später nicht viel verheddern muss. Also manchmal lege ich sie nach vorne, manchmal nach hinten, aber ihr müsst jetzt beim Farbwechsel tatsächlich jetzt nichts Bestimmtes beachten. Ihr müsst jetzt nicht in einer bestimmten Reihenfolge die Fäden verdrehen. Also wenn das nötig ist, dann sage ich euch das immer. Dann häkeln wir jetzt ein halbes Stäbchen im Farbverlauf und wechseln auch gleich den Faden und häkeln 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen. Es folgen 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4 schwarze. 1, 2, 3, 4.
Wir häkeln 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4 schwarze halbe Stäbchen. Es folgen 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 5 schwarze halbe Stäbchen. Zwei, 3, 4, 5 und Farbwechsel. Wir häkeln 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 2, 3, 4 und 2 in Schwarz. Und wir häkeln 20 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und ein halbes Stäbchen in Schwarz. Und es folgen 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Farbwechsel. Und eine in Schwarz. Und wir häkeln 131 Maschen im Farbverlauf. 131 halbe Stäbchen. Und anschließend häkeln wir 2 halbe Stäbchen in Schwarz.
Und wir häkeln 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 in Schwarz. Es folgen 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze. Und wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln ein halbes Stäbchen, genau im Farbverlauf, und 14 schwarze. Es folgen 15 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und wir häkeln 2 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 in Schwarz. Und wir häkeln 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen.
Es folgen jetzt 127 halbe Stäbchen im Farbverlauf und dadurch, dass wir in der Vorreihe 128 hatten, häkeln wir einfach eine weniger, denn es ist ein bisschen bequemer zum Zählen. Also 127 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und anschließend häkeln wir 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Es folgen 8 im Farbverlauf. Und 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Farbwechsel. Und wir häkeln ein Doppel 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 7 in Schwarz. Wir häkeln 31 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 in Schwarz. Es folgen 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 1 in Schwarz. Und wir häkeln 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4 schwarze halbe Stäbchen. 2, 3, 4. Farbwechsel. Es folgen 12 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 in Schwarz. Wir häkeln jetzt 69 halbe Stäbchen im Farbverlauf und da wir in der Vorreihe schon 70 hatten, häkeln wir einfach bis zur nächsten Grenze, bis zum nächsten Farbwechsel, weil wir hier schon eine weniger haben. Also habt ihr so weniger zum Zählen. ...69 halbe Stäbchen. Und anschließend 2 halbe Stäbchen in Schwarz.
Farbwechsel. Und zum Schluss der Reihe häkeln wir 28 halbe Stäbchen im Farbverlauf, 2 und es folgt eine Masche in Schwarz, ein halbes Stäbchen. Und 2 im Farbverlauf. Tada! Fertig. Lasst mich mal gerne wissen, ob ihr vielleicht auf eine Folge im Livestream Lust hättet. Ich bin mir noch nie sicher, ob man so etwas Langwieriges, so eine ganze Reihe tatsächlich livestreamen sollte, weil ich ein bisschen Angst habe, wenn ich dann so eine Strecke habe von 130 Maschen, dass ihr euch langweilt. Vielleicht muss ich mir da mal irgendwie was einfallen lassen, wie wir uns dabei beschäftigen können. Aber ja, lasst mir mal gerne eure Wünsche da, ob ihr lieber die Fertigvideos oder vielleicht auch mal einen Livestream wollt und was ihr da für Ideen hättet, was wir dann in der Zwischenzeit treiben könnten. Ja, okay, dann euch viel Spaß beim Häkeln. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal, ihr Lieben. Ciao, ciao.